So ertrinkst du im Öl. Wirklich durchgegart. Unser Abenteuer begann in San Nicolas, Pangasinan. Und mit dabei ist Winmotur. Los geht's. Ganz schön steil. So einfach ist das. Wir haben jetzt ein Zelt. Ach. Und wenn du wissen willst, wie unser Abenteuer hierher war, dann schau dir einfach unsere Backdoor-Videos von Baguio City nach San Nicolas an. Das war unsere Route und auch das Backdoor-Video von San Nicolas nach Cayapa. Wir werden auch durch dieses Gebiet kommen. Unsere Reise begann heute Morgen gegen 6 Uhr. Und jetzt, seit 8 Uhr, oder es ist fast 9, sind wir schon hier. Unsere Fahrt war ohne Unterbrechung. Milbin wird jetzt den Reis kochen. Und ich werde das Grillen für unser heutiges Essen übernehmen. Also, ich habe hier etwas Holz gefunden. Brennholz. Hier werde ich unser Brennholz sägen. Aber es scheint ziemlich morsch zu sein. Und außerdem ist es nass. Das ist jetzt unser Problem. Unser Brennholz ist nass. Das geht schon. Wir können uns damit arrangieren.
Wir wirken nahe am Zelt, sind aber tatsächlich weit davon entfernt. Hier bleiben wir. Wir machen ein Feuer. Wir machen ein Feuer. Wir grillen Tilapia. Es regnet hier heute ein bisschen, Freunde. Deshalb sind die Blätter nass. Und da sollten wir vorsichtig sein, oder? Wir dürfen nichts anbrennen lassen. Deshalb entfernen wir diese Blätter. Denn wenn sie der Hitze ausgesetzt sind, könnten sie Feuer fangen. Aber wir könnten das machen. Hol das Brennholz. Das Innere des Holzes ist nass. Schauen wir mal, ob wir es schaffen, das hier anzuzünden. Wir nehmen diese kleinen Zweige, weil das Holz nass ist. Ich weiß nicht, wie wir hier überleben oder etwas bekommen sollen. Zum Anzünden. Ich habe hier ein Feuerzeug dabei. Das können wir zum Anzünden verwenden. Das Holz ist nass. Hoffentlich funktioniert das. Das ist der Grund, warum ich wirklich solche Orte mag. Und ich habe das wirklich vermisst. Weil es so ruhig ist. Es ist schön zu leben. Die ganze Nacht ist es ruhig. Ich zünde kurz den Grill an. Tilapia. Das hier werden wir grillen. Ich habe das schon sauber gemacht. Lass uns einfach Salz drauf machen. Melvin hat den Reis schon gekocht. Wir können einfach Reis essen.
Das ist schon fertig gekocht, das passt so. Das ist in Ordnung so. Weil das hier keine Schuppen mehr hat. Es war schnell gekocht. Krass ist es kalt. Lass uns beten. Herr, danke für diesen Abend und deinen Schutz. Segne das Essen und gib uns Kraft, Vater. Vergib uns bitte unsere Sünden und beschütze uns während unseres Aufenthalts an diesem Ort. Das ist unser Gebet. In Jesu Namen. Amen. Ich werde mehr davon machen. Zwiebeln? Dein Reis schmeckt trotzdem gut, auch wenn er von der NFA ist. Das ist wirklich gut. Vom DSWD. Wer hat das gegeben? Dort drüben die Senioren. Es ist richtig kalt, Freunde. Danke, Herr. Kalt. Schlafen ist Leben. Bis morgen.
Guten Morgen. Mir ist nur wirklich aufgefallen, wie es auf unserem Campingplatz gerade ist. Es ist so ruhig. Es ist wirklich unglaublich still hier. Wir haben verschlafen. Aufwachen. Wir haben fast nichts. Den Vogelgesang gehört. Der uns weckt, fehlt. Aber es ist wunderschön. Wir haben so gut geschlafen, durchgehend. Und wir sind so nah an der Natur. Wir haben sie richtig umarmt. Wir sind ganz nah dran an der Natur. Herrlich. Es ist schön zu leben. Unser Standort ist schön, Freunde. Das ist der Ort, von dem ich immer geträumt habe, ihn zu erleben. Genau das hier. Dieser Bereich hier, herrlich. Lass uns zu Melvin gehen. Wie es ihm wohl geht. Oh, du bist immer noch nicht aufgestanden. Wie geht's? Du hast tief und fest geschlafen. Es war ja auch kalt. Fertig? Es war auch noch so ruhig. Du bist wirklich spät aufgewacht. Um wie viel Uhr solltest du eigentlich aufstehen? Oh, 7:20 Uhr ist vorbei. Darauf haben wir gewartet. Ich meine, das, was wir geplant haben. Wir können das Meer der Wolken erreichen, wo eine Gemeinschaft lebt. Da gibt es auch eine. Und hier auch. Du kennst wirklich schon die Felixminen. Dort drüben ist die Stadt Baguio. Das war's. Die Wolken, die wir dort gesehen haben, sind weg. Gestern, als wir hier hochgegangen sind, ein Meer aus Wolken. Wir sind zu spät dran gewesen. Das ist okay. Unser Ziel war es, richtig gut zu schlafen. Das zu spüren. Das Gefühl, hier zu sein, genau an diesem Ort. Unser heutiger Campingplatz. Hörst du das? Wenn der Wind durch die Blätter weht. Kiefern? Sie machen ein besonderes Geräusch. Es klingt wie das Rauschen von Wasser. Wir werden danach suchen. Wir können es benutzen. Für unser Feuer. Lass uns daraus einen Herd machen. Ich habe etwas gesehen. Guave? Tote Guave, sie ist robust. Ich teile das einfach in 3 Stücke. 1, 2, 3. Wir binden eine Schnur darum und machen daraus einen Kochtopf, weil hier gibt es nur wenige Steine.
Wir werden das einfach schärfen. Dann werden wir 3 davon eingraben. Damit. Das wird die Unterlage für den Herd. Wir trinken erst einen Kaffee bei Melvin. Lass uns nach Wasser fragen. Übrigens, Freunde, auf unserer Route, das ist ziemlich weit entfernt. Wenn ich das hier besteige, dann mache ich das manchmal wirklich mit Absicht. Wenn es bewölkt ist oder so. Meistens am Nachmittag, so ist das. Weil wirklich, es ist wirklich anstrengend, wenn... Hinaufgeklettert. Die Sonne hat richtig gebrannt, extrem. Es war doppelt so anstrengend, wegen der Sonnenstrahlen und dann noch die eigene Körperhitze. Es war echt heftig, dort hochzuklettern, besonders wie letzte Nacht. Ich habe nicht gefilmt, wie wir hingegangen sind. Und es war wirklich eine echte Prüfung. Diesmal, Freunde, möchte ich einfach barfuß gehen. Weil es fühlt sich gut an, dort zu laufen. Und das ist doch das, was wir wollen. Mit dem Boden verbunden sein. Nochmal, wir benutzen diese kleinen Äste, damit wir ein Feuer entfachen können. Wir werden also 2 Feuer machen. Hier ist das eine. Hier werden wir die Auberginen grillen. Und hier werden wir die Bananen frittieren. Das machen wir gleichzeitig. Schnell! Ich gehe bei solchen Sachen absichtlich barfuß. Ein Ort für Freunde. Weil es eine gute Wirkung hat. Die negativen Ionen kommen aus unserer Umgebung, vom Boden. Sie gelangen auf unseren Körper, der voller positiver Ionen ist. Und das führt zu einer Erdung. Das erzeugt eine wunderbare Wirkung auf unseren Körper. Weil, da kommen wir ja schließlich her. Das ist wirklich seine Natur, dass du immer verbunden bist. Mit der Umwelt, mit der Natur. Weil das unser Ursprung ist. Unsere Herkunft. Deshalb, wenn du schon voller Negativität im Leben bist, dann versuch, an einen ruhigen Ort zu gehen, der friedlich ist. Siehst du einen Baum, umarme ihn. Das hilft dir, wir nutzen's wieder. Salung. Das ist unser Feuerzeug, Freunde. Es ist jetzt ziemlich einfach, ein Feuer zu machen. Im Vergleich zu gestern Abend. Gestern Abend war alles noch nass.
Stimmt's? Soll ich mit der Gabel reinstechen? Und dann mache ich das gleichzeitig mit. Gebratene Banane. Um unseren Reis kümmert sich Melvin übrigens. Unseren Reis wird Melvin kochen. Ich lasse ihn für mich mitkochen. Es ist echt schwer, das Feuer anzumachen, was? Na dann, das hier ist für dich. Und, was sagst du jetzt? Das ist unser Problem. Du hast kaum geschlafen. Unser Öl. Lass uns das schon mal holen. Das andere? Gahoidian, legen wir es hierher. Das mag ich am meisten in meinem Leben. Das. Banane. Hier. Gebraten. Das ist wirklich lecker, Freunde. Es ist gut, wenn man es eintaucht. In Öl, oder? Wirklich gut durchgegart. Freunde, gefällt euch das? Schreibt es in die Kommentare. Ich habe Brot mitgebracht, weil ich damals nicht dabei war. Wäre doch besser mit Taschentüchern, oder? Das hier mache ich einfach. Das wird dann seine Unterlage. Da, schau. Damit das hier alles aufsaugt. Öl, Freunde. Ich schäle das jetzt alles zuerst, damit wir alles auf einmal machen können. Und nein, Verschwendung von Öl? So viel auch. Habe ich auch dabei. Nein, wir wurden schon ausgeraubt. Komplett durchgekocht. Das ist schon okay. Das Finale. Das Öl kann man wahrscheinlich noch verwenden. Ich nehme es mit nach Hause oder stelle es zurück. Wäre sonst schade. Da sind echt viele, schau mal. Aber das ist viel zu wenig. Selbst ich könnte das alles alleine aufessen. Das schmeckt super. Ich bin total zufrieden mit Bananen. Sie sind einfach die besten. Für mich? Das reicht vollkommen. Seine Farbe ist echt schön. Lass uns jetzt essen. Wir sitzen wieder an Melvins Tisch. Ganz schön viel, hm? Nichts, oder? Warum? Wartet kurz. Vor dem Essen möchte ich euch kurz herumführen. Dieser Ort hier. Ich möchte euch herumführen. Ich habe hier eine Guave gesehen. Eigentlich, wenn wir diesen Berg hier hochsteigen... Oh. Ich komme wirklich immer an dieser Guave vorbei. Wir haben da drüben etwas gesehen, schau mal.
Lass es uns holen. Schade. Wir laufen hier barfuß und plötzlich taucht eine Kobra auf. Jetzt bist du dran. Die Farbe ist echt schön. Das Beste. Nicht so reif. Ich mag das auch nicht. Reif sind die, die schon weich sind. Mag ich nicht. Nur 3 Stück. Die anderen, die übrig bleiben, sind ja für die anderen. Weil hier viele spazieren gehen und hochkommen. Manchmal schon, wenn sie noch so klein sind. Die tragen dann schon Früchte. Guave. Da drüben gibt es noch mehr. Und dort auch. So viele Guaven. Lasst uns hier spazieren gehen, Freunde. Man kann sich auch hier hinstellen, aber das Problem hier ist, deshalb mögen wir diesen Bereich nicht. Es ist nämlich neblig. Schau mal. Oben gibt es keinen Baum. Ich meine, es gibt keinen Ast. Da ist nichts, was von oben herunterhängt, deshalb geht der Tau direkt aufs Zelt. Dann musst du noch eine Plane aufspannen, aber ich habe keine Lust mehr, eine Plane aufzuspannen. Dort ist es schon gut. Und dann schaut euch das an. Runter, es ist schön. Irgendwann wird das hier mal eine Straße sein. Das wird breiter werden. Also haben wir immer noch einen Platz zum Campen. Ich werde immer wieder hierher zurückkommen, Freunde. Ich komme immer wieder her. Wir bekommen nie genug davon. Es gibt viele Orte zum Verweilen. Nur eine Hängematte. So schön, wirklich wunderschön. Nichts kommt an diesen Ort ran. Für mich ist das hier das Beste. Es ist das Beste. Schaut mal, Freunde, wenn ihr euch die Kiefern anschaut. Sie werden schwarz. Denn im Sommer, Freunde, gibt es hier Waldbrände. Und zum Glück werden sie nicht komplett zerstört. Nicht so sehr, dass die Bäume sterben, denn das Feuer steigt auf. Es kommt von unten und geht nach oben. Es reicht sogar bis dorthin. Bis zum Mount Ugo, wirklich. Es brennt. Dann, das Schöne hier ist, schau mal, es gibt so viel Brennholz, siehst du das? So wie das hier. Das ist Brennholz, siehst du? Du musst das einfach nur zerbrechen. Weil das tot ist. Ideal als Brennholz, wirklich. Es brennt gut, aber innen ist es nass. Wie gestern Abend. Wir hatten Schwierigkeiten, es war nass. Es ist noch nass, Freunde, weil ja Regenzeit ist. Später, nach einiger Zeit, das ist der Nachteil am Nachmittag. Nach 2 Uhr nachmittags. Es ist neblig, du siehst nichts. Es sieht jetzt nicht mehr gut, weil es neblig ist. Obwohl es anderen gefällt. Aber weil wir Content machen, muss es klar sein. Siehst du, der Berg ist jetzt neblig. Gut, dass wir gleich die Drohne fliegen lassen. Ich werde später trotzdem noch fliegen. Damit du sehen kannst, wie die Berge hier aussehen, wenn es neblig ist. Aber es ist halt schwierig, oder? Hier, es ist schön hier. Da, schau. Es ist schön, einfach so. Wenn ihr hierher kommt, Freunde, wenn ihr campen geht, bitte. Hinterlasst keinen Müll. Bitte. Bitte passt auf den Ort auf. Unverschämter. Andere werden es sowieso nur ruinieren. Da gibt es noch so viele Guaven, so viele Früchte. Ich zeige es euch. Dort gibt es tatsächlich kleine Seen, die Einheimische zum Wassersammeln für ihre Kühe nutzen. Da, schau mal, Guaven. So viele Früchte. So viele Früchte. Siehst du das? Schön. Vorhin war es dort noch in Ordnung, es war klar, aber jetzt sieh mal, wie neblig es geworden ist. Und jetzt ist es neblig geworden. Alles klar. Oh, da ist es schon. Der Nebel zieht jetzt auf, Freunde. Da, schaut mal. Er zieht schon hoch. Gleich, in ein paar Momenten, ist er auch bei uns. Das ist unsere geerntete Guave, die Farbe ist schön. Die schmeckt lecker und wird unser Nachtisch. Das ist unser Menü. Mit Banane, so nennt man das. Gebratene Banane. Fertig. Aubergine, das ist die gegrillte Aubergine und das hier.
Gesalzenes Ei mit Tomaten und Zwiebeln. Der unsterbliche Reis. Lass uns essen. Wir essen wieder auf Melvins großem Teller. Lass uns beten. Herr, danke für diesen Morgen und deinen Schutz. Danke für deine Güte. Vergib uns, Vater, unsere Sünden und leite uns, bis wir heimkehren. Danke für die schöne Erfahrung, die du uns hier an diesem Ort geschenkt hast. Das ist unser Gebet im Namen von Jesus. Amen. Lasst uns gemeinsam essen. Wo bist du denn? Du isst mit deinen Freunden im Nebel. Schau dir das mal an. Stark? Siehst du, der Nebel verschlingt uns schon. Freunde, Feinde nähern sich uns. Beim Essen sind Kühe da. Sie denken, ich bin ihr Herrchen. Ich füttere euch nicht. Nein, wir sind nicht eure Besitzer. Dieses nostalgische Gefühl, Freunde, ist es. Du wirst das essen. Gebratene Banane, du erinnerst dich an deine Kindheit. Dass es jemand für dich zubereitet hat. Dein Opa, Oma oder deine Eltern. Es ist einfach schön, sich daran zu erinnern, oder? Die Kühe, die hinter uns waren. Sie liefen auf uns zu und hielten uns für ihre Besitzer. Schau, es werden immer mehr. Vielleicht sind die Wasserbüffel schon fertig. Die Wasserbüffel haben etwas gesehen? Viele? Hier sind die Guaven von vorhin, Freunde. Seine Farbe sieht richtig lecker aus. Probieren wir das mal. Schau, gelblich. Süß und dann saftig. Schau mal. Richtig saftig. Stark. Extrem reich an Geschmack. Auch hier in diesem Bereich. Wunderschön, Freunde. Wirklich. Wirklich, weißt du? Fein. Feiner Kiefernwald. Sozusagen, die Bäume stehen so dicht beieinander, fast schon Kiefern, Freunde. Wunderschön. Allmählich küsst der Nebel hier die Berge. Es ist wunderschön, Freunde. Ich zeige es euch. Ich möchte, dass ihr es fühlt. Ich möchte, dass ihr das spürt. Das Freude und Vergnügen als wärt ihr hier. Schaut mal. Wirklich? Und unten gibt es einen grüneren Teil. Das ist das, was ich euch gesagt habe. Der Baum? Die Kiefern. Sie werden schwarz, wegen des Feuers. Im Sommer steigt es bis hierher, bis da oben. Aber manche werden schwer getroffen, die sterben wirklich. Siehst du das? Da sterben welche. Die werden schwer getroffen, Freunde. Die werden wirklich verbrennen, sie sind verbrannt. Wir sind hier. Wunderschön, stark. Wow. Wenn ihr hier zeltet. Bitte. Passt auf den Platz auf und hinterlasst keinen Müll, Freunde. In dem Bereich, in dem wir unser Lager aufgeschlagen haben. Es ist traurig, da wird Müll in die Bäume gesteckt. Das ist alles Müll. Es ist einfach nur traurig.
Wir müssen runtergehen, bevor es anfängt zu regnen. Weil es schwer ist, hier runterzukommen. Wenn es regnet. Die Pflanzer dieser Kiefern waren sehr fleißig. Ich kann sagen, dass sie gepflanzt wurden. Schau dir das an, von diesem Baum hier bis dorthin. Die stehen in einer Reihe. Eine gerade Linie, sie wurden also gepflanzt. Und dort drüben ist es auch so. Das ist auch eine gerade Linie und zeigt, dass sie gepflanzt wurden. Und das hier, auch eine gerade Linie, die dorthin führt. Die Pflanzer waren fleißig, es ist weit. Dann haben sie hier gepflanzt, nur damit dieser Berg einen Wald bekommt. Da andere Teile ebenfalls kahl sind. Zum Glück ist es hier anders. Die wurden erhalten, aber wenn diese Straße verbreitert wird, dann werden die Bäume, die blau markiert sind, betroffen sein. Ich denke, das ist so. Sie schneiden es ab, nur um die Straße zu verbreitern. Beim Zusammenpacken habe ich Freunde etwas gesehen. Kommt euch das bekannt vor? Ich war einfach erstaunt über seine Frucht. Sieht schön aus. Dann gibt es hier noch einen Pilz. Wahrscheinlich ist der nicht essbar, oder? Da, schau mal. An die Pilzexperten da draußen. Ist der essbar? Sieht nicht so aus. Oh. Ganz schön. Vielleicht ist da später noch Gift drin. So ist das also. Wir haben uns vom Markenzeichensack entfernt, da es bereits existiert. Satteltaschen. Gebt mir bitte eine Chance. Ich hoffe. Lass mich bitte nicht im Stich, nur weil der legendäre Sack nicht mehr da ist. Danke für. Nachdem du dieses Video gesehen hast, schau die nächsten Abenteuer von uns. Backdoor Gaming. Und andere Sachen. Videotyp. Ein bisschen. Unser Inhalt ist vielfältig, oder? Vielen Dank, wirklich. Lass einfach einen Kommentar dort. Denn das hilft mir wirklich. Das hilft mir sehr, versprochen. Dein Kommentar. Das Ergebnis wird gut sein. Du schaffst das. Kommentiere einfach. Fertig. Like mein Video. Vielen Dank fürs Zuschauen. Deshalb danke ich euch.